Unser Thema heute ist Umweltverschmutzung. Einige von Ihnen haben schon gesprochen. Das ist Teil von dem Unterricht. Was ist neu? Welche Wörter sind neu? Traurig. Wir sind traurig. Warum? Weil Umwelt wurde schlecht verschmutzt. Verschmutzung. Pollution. Das ist das Problem. Es gibt andere hunderte Gründe, aber wie Sie ernannt haben, dass wir werfen Müll ins Wasser. Unsere Flüsse sind jetzt unsauber, vergiftet. Wasser ist so schlecht, auch wenn die Tiere das trinken, werden sie vielleicht krank. Und wir Menschen, aber auf jeden Fall. Wir verzichten nur auf solches Wasser. Ein Fluss hat das ja negative Wirkungen auf uns, auf unser Leben. Negative Wirkungen. Gibt es viele, auch viele Krankheiten. Wenn jemand sagt, Umweltverschmutzung, das heißt Erdverschmutzung, Wasserverschmutzung. Und nicht nur das, Luftverschmutzung, Verschmutzung überall. Wenn wir Getreide essen, Cereals, Anaj, da gibt es immer giftige Chemikalien, Pestizide. So, wir werden natürlich krank. Betriebe, Fabriken, Unternehmen, also große Firmen gibt es da, die produzieren. Und warum produzieren sie immer mehr? Weil wir immer mehr brauchen. Das heißt, wir verbrauchen viel. Consume. Wir verbrauchen viel. Wir konsumieren viel. Und diese Firmen, Betriebe produzieren immer mehr. Manche Dinge wir brauchen auch gar nicht. Aber trotzdem kaufen wir. Wenn wir ein Auto haben, dann wollen wir ein großes Auto. In einer Familie, wie du auch erwähnt hast, dass andere Familienmitglieder brauchen auch Autos. Manche haben 3, 4 Autos in einer Familie, ja. Und sie haben Gründe, dass ja, sie brauchen. Wir müssen das akzeptieren. Sie bezahlen und verdienen natürlich dann auch bekommen. So, aber so verbessert man Lebensqualität, Lebensstandard nicht. Wir müssen vielleicht einfaches Leben führen und sparen. Wir müssen Ressourcen sparen. Wir müssen Energie sparen. Wir müssen vielleicht nicht solche Dinge. Sparen means save. We have to save. एनर्जी को सेव करना पड़ेगा, रिसोर्सेज को सेव करना पड़ेगा. जो चीज़ चाहिए नहीं वो नहीं खरीदनी. Ansonsten verschmutzen wir nur. Es gibt keine andere Lösung. So, Umwelt sollten wir sauber halten. Elektrizität, Strom vielleicht ein bisschen sparen. Wenn Sie aus dem Haus sind, dann müssen Sie ausschalten. Wenn Sie das Laptop nicht brauchen, dann müssen Sie ausschalten. Nicht Standby. Also solche Kleinigkeiten, wenn Sie baden, dann nicht extra Wasser einfach fließen lassen. Also im Alltag können wir vielleicht ein bisschen spielen, diese Weise, unsere Rolle spielen. So können wir dann auch etwas für die Umwelt tun. Wir Jugendliche denken heutzutage über Umwelt, das ist auch toll, aber nur denken hilft nicht. Es gibt einige Wörter noch, die vielleicht Sie brauchen. Am Stammtisch haben auch einige sowas gesagt. Verschmutzung. Die Welt gehört nicht nur zu Menschen. Die Umwelt gehört auch zu Tieren, Bäumen, Vögeln. Sie haben auch das gesagt. Und Jugendliche, sie bekommen alles umsonst. Manchmal haben sie das Gefühl, dass ja, wir verdienen Geld und dann dürfen wir auch alles
für uns nutzen. Aber dann das Verhalten verursacht Krankheiten. Verursachen means cause. It causes diseases. Also verursacht Krankheiten. Und Verschmutzung gibt es, Wasserverschmutzung, Plastik gibt es überall, Erdverschmutzung, Lärmverschmutzung, Luftverschmutzung, überall unterschiedliche Verschmutzungen gibt es da. So. Wir müssen bewusster leben, nur notwendige Sachen kaufen. Wir machen Sorgen, manchmal sprechen wir viel, aber handeln sehr wenig. Das ist das Problem. Das Foto ist gleich, ne? Möglich. Ein großes Nein sagen. Nein, wir brauchen das nicht. So, aber wenn wir ignorieren, dann wird das sehr problematisch. Wir dürfen nicht ignorieren. Wir müssen die Menschen loben, wenn sie etwas für Umwelt tun. Und so können wir vielleicht ein bisschen für Umwelt tun. Okay, das Thema und dann das Buch. Moment. Hier haben wir B1. Moment. Hier vielleicht. Ja. Welche Seite? Was war die Hausaufgabe? 101. Okay, hier diskutieren wir über Prüfung. Es gibt Prüfung Teil lesen. Das war auch Hausaufgabe. So, Sarah und Thomas. Welchen Wege sind sie gegangen? Welchen Weg bedeutet Schulweg. Haben sie Realschule besucht oder Hauptschule oder Gymnasium oder alle drei? Das werden wir hier sehen. Sie haben beide schon gelesen? Ja? Haben schon gelesen? Dann sagen Sie Sarah Stegmann, S. Thomas Sonneborn, T. Thomas für T. Arbeitet jetzt an einem Institut in Süddeutschland. Wer arbeitet in Süddeutschland? Sarah oder Thomas? Sarah arbeitet in Süddeutschland? Ja, richtig. Hier. Jetzt arbeite ich seit einigen Jahren am Schwesterschul-Institut für Politikwissenschaften in München. So, Sarah, du hast recht. S für Sarah. Ist auf indirekten Weg zum Studium gekommen. Indirekten Weg means the person did not come indirectly. So, immer wieder Störungen oder wer? Sarah oder Thomas? Thomas? Ja, richtig. Also nicht direkt, aber ich bin nicht auf direkten Weg zum Studium gegangen, aber dann zuerst 7 Jahre, also indirekten Weg. Dann ist das Thomas. Perfekt. Ist in Jugendjahren nicht so gern zur Schule gegangen. Jugendjahren nicht so gern zur Schule gegangen. In the beginning years of school, he didn't like it. Or she, maybe he or she. Sarah oder Thomas? Schon gelesen? Text gelesen oder nicht? Wer? Adnan, Ankit, Saurabh.
Wer hat das nicht genossen? Thomas. War mit 7 Jahren in die Schule gekommen, habe Hauptabschluss und dann Schule verlassen. Schule verlassen bedeutet, he left the school. Why one left school? Wenn das nicht gefällt. Das hat ihm nicht gefallen. Also nicht so gerne zur Schule gegangen. Dann ist es Thomas. So, hat mehrere Schulabschlüsse. Hat mehrere Schulabschlüsse. Wer? Wer hat mehrere Abschlüsse? Abschluss means degrees. स्कूल की एक से ज्यादा डिग्री किसके पास है? Adnan, hast du den Text nicht gelesen? Thomas. Ja, Thomas ist die Antwort. So, das war Zara, Thomas. So, ist Jugendliche nicht Jugend zur Schule gegangen, hat mehrere Abschlüsse, auch Thomas. Ja, klar. Also hier hat er Hauptschulabschluss gemacht. Dann nach einiger Zeit kam er in Realschule, dann Realschulabschluss gemacht und dann hat er auch Abitur gemacht. Also alle drei Abschlüsse. Haupt- und Realschulabschluss sowie Abitur. Ja. Hat ein Medizinstudium begonnen und wieder abgebrochen. Sarah. Wollte zunächst eine Ausbildung machen. Thomas. Ausbildung means professional training. कि काम करेंगे अपन तो यार, पढ़ाई वढ़ाई बहुत हो गई. सुनेक्स्ट का मतलब है शुरू में. लगता है ऐसे बाद में सुएस्ट की तरह लगता है, लेकिन सुएस्ट और सुनेक्स्ट एक ही बात है. नेक्स्ट लगता है इसमें कि बाद की बात होगी, लेकिन ये पहली बात है, पहले की बात है. सुएस्ट bekam am Gymnasium viel Unterstützung durch die Lehrkräfte. Thomas. Ja. Ich hatte tolle Lehrerinnen, die mir geholfen haben. So ist er froh. Macht jetzt etwas ganz anderes als die Eltern. Doing something different than parents. Zara. Ja, richtig. So Thomas und Zara. Einen Studienplatz. Es gibt hier Nomen und hier haben wir Verben. Nomen und Verben. Verbindungen. Das müssen wir lernen. Welche Nomen brauchen welche Verben? Kombination, Wortverbindungen. Einen Studienplatz, zum Beispiel Ausbildung beginnen. Studienplatz, जिस bewerben You can make sentences or you can just tell which is the right connection. Here noun is given. जैसे कोई बोले फुटबॉल स्पीलन, योगा machen. कौन से नाउन के साथ कौन सी वर्ब की सेटिंग बढ़िया बैठती है और जर्मन्स जनरली यूज करते हैं. That we are trying to fix here. So einen Studienplatz bewerben. जिस bewerben किसी को अगर जिस bewerben के साथ पता है आएगा तो वो उस डायरेक्शन में सोच सकता है. So ich bewerbe mich einen Studienplatz. For example, I am trying to find out one seat for me.
to apply. Ja. Dann Unterstützung, support. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10 und 11. So können wir dann mal entscheiden, was kommt eigentlich, was passt genau. Okay? So hier, das war dann 1. Studienplatz bewerben, dann Unterstützung bekommen. Ja, richtig. Unterstützung bekommen means to get support. Ich bekomme Unterstützung von meinen Freunden und Familienmitgliedern. Ärztin werden wollen. Ich will Ärztin werden. Ich will Arzt werden. So werden wollen. To want to become. Okay. Eine Ausbildung. Beginnen. Ausbildung beginnen. Okay. Ja. Falsch. In die Schule. See the preposition. Falsch. Die Antwort ist kommen. Why? School में आना. So das ist Akkusativ. Ja. And लर्नन और स्टूडियरन में क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि स्टूडियरन करोगे तो डाटिव होगा. आई स्टडी इन द स्कूल. तो अगर क्लोज्ड बाउंड्री होगी तो आई स्टडी इन द स्कूल. पढ़ना होगा तो भी इस लर्न इन देयर शूल है और इस बिन आन देयर शूल है. इश या यू गॉट इट. व्हाई आई एम मेकिंग accusative? Because common talks about accusative. Ich komme in die Schule. Next. Den real Schlafplus. Real Schlafplus. Machen. Machen. Den Real Schlafplus machen. Studieren. Okay. Hello. Next. Die Schule. Schule. Schule is school. In the Schule common is okay. Aber Schule Realabschluss. Realabschluss machen. Ich habe Realabschluss gemacht. Abschluss machen hat gesagt vielleicht. Checken wir hier. Moment. Gemacht? Ja, Abitur. Genau. Abitur gemacht, Abschluss gemacht. Also das heißt machen. Abschluss machen. Und die Schule? Verlassen. Studieren इसलिए नहीं आ सकता, समझो इसको. I study in the school. स्टडी के साथ तो फिर इन आएगा ना, डाटिव. I study in their Schule आएगा, डाटिव. अकुजाटिव नहीं आ सकता. I am in the school, I study in the school, so it will be dative.
बट यहां पे केवल शूल आया, Unlearn. टू लीव द स्कूल। लर्नन भी नहीं आ सकता, इस लर्न इन देयर शूल है, ऑन देयर शूल है। सो द शूल है फरलाशन, शूल है फरलाशन, एयर फरलेस्ट द शूल है स्कूल छोड़ना, एयर हार्ट फ्लैश दस आउक जो मोमेंट या शूल है फरलाशन या he left the school. Dann für das Abitur, für das Abitur, for the degree, केवल अबिटूर होता तो माखन हो जाता, बट फ्योर द अबिटूर व्हाट यू डू फॉर दैट, für die Abitur lernen wäre besser. Lernen wäre besser. Wir lernen für Abitur. Okay? Und dann Gymnasium. Okay. Moment. Ja, next. Arbitur. Next. नो सर, इसका आर्बिट्र नहीं होगा। Auf das Gymnasium. Wechsel. Wechsel. Wechsel होगा। Arbitur machen. An der Fachhochschule studieren. Oh, was aber auch, warum wir benutzen Wechsel mit auf das Gymnasium? So hier auf das Gymnasium. Auf das Gymnasium. Wechsel. Wechsel. Er ist auf das Gymnasium gekommen. Kommen passt auch. Wir checken hier. Wechsel होगा। Okay, checken wir hier. Was ist hier? Sir, 37. 37 hier. Habe ich auf das Gymnasium gewechselt? Ja, richtig. So wechseln passt hier. Gut. Arbitur machen. Und dann können Sie Abitur machen. Ja, klar. An der Fachhochschule studieren. Genau, richtig. Das ist Dativ dann. Also studieren. Abitur machen ist hier dann. Das ist 10 und hier ist es 11. Abitur machen. Perfekt. So, diese feste Verbindungen müssen wir lernen. Sie sollten das auch schreiben. Also nicht nur so schreiben, aber es wäre am besten, wenn Sie Sätze schreiben können. Man schreibt die Sätze. So können Sie dann vielleicht behalten. Ansonsten vergessen Sie, wenn Sie Sätze nicht schreiben. Also einfach daran denken, versuchen und wenn es nicht klappt, dann checken hier und dann diesen Satz gleich schreiben. Okay. Hier auch nochmals etwas. Nein. Also schreiben Sie die Fragen. Antworten sind hier schon, aber wir schreiben Fragen. Nein, meine Mutter war mit mir zu Hause, bis ich in die Schule gekommen bin. Meine Mutter war mit mir zu Hause. Was waren Sie im Kindergarten? Kindergarten gehen die Schüler, deren Mutter arbeitet. जिन बच्चों की मम्मा काम करने जाती हैं उन बच्चों को किंडरगार्टन में छोड़ा जाता है. Aber hier wurde gefragt, waren Sie im Kindergarten? Nein,
Ich musste nicht zum Kindergarten gehen. Meine Mama war zu Hause. Zum Beispiel wir. Unsere Mama sind nur zu Hause. Also wir müssen nicht. Meine Mama war mit mir zu Hause. Ja, bis ich zur Schule ging. Schule ging bedeutet erste Klasse. Okay? Dann, next. Versucht bitte. Versucht bitte. 2. Enjoyed them. We dort was to in the Schule. Was? We dort was to in the Schule. 2 oder? Why, Ich bin mit 7 Jahren in die Schule gekommen. Das war 1998. Frage: Wann sind Sie in die Schule gekommen? Wann sind Sie? Oder in welchem Alter sind Sie zur Schule gekommen? In which age you come to the school? You came to the school. So, mit 7 oder ja, mit 7 Jahren. Wann? Man kann auch sagen, ich bin 10 Jahre zur Schule gegangen. Ich bin 10 Jahre zur Schule gegangen. Wie alt Wie war alt du Schule gegangen? zur Schule. Noch einmal? Wie dort ging du zur Schule. Nein. Ich bin 10 Jahre zur Schule gegangen. 10 years तक मैं स्कूल गया. 10 साल तक. wie waren Sie Schule gegangen? 10 Jahre. Das bedeutet wie lange? Wie lange? Also das ist eine Dauer. 10 Jahre. Wie lange Schule gegangen? Wie lange gingen Sie zur Schule? Oder ich bin 10 Jahre. Wie lange waren Sie in der Schule? Kann man auch sagen. Verstanden? Ich habe mit 17 Jahren meinen Schulabschluss gemacht. Ich habe mit 17 Jahren meinen Schulabschluss gemacht. Wie alt warst du? Wann hast du Schulabschluss gemacht? Perfekt. Noch einmal. Wie alt warst du? Wann hast du Schulabschluss gemacht? Okay, wann hast du? Okay, kann man auch sagen. Man kann sagen, wann hast du Schulabschluss gemacht? Oder wie alt warst du, als du Schulabschluss machtest? कितने साल के थे जब तुमने ये खत्म किया? या कब तुमने स्कूलिंग खत्म की? Beide funktionieren super. Wann hast du Schulabschluss gemacht? Oder wie alt warst du, als du Schulabschluss machtest? Präteritum. Mit als Präteritum. Nach der Schule habe ich eine Ausbildung gemacht. Nach der Schule habe ich Ausbildung gemacht. Was hast du gemacht nach der Schule? Noch einmal. Was hast du gemacht nach der Schule? Aber gemacht kommt am Ende. Page 2 kommt am Ende. Nochmals. Was hast du nach der Schule gemacht? Gemacht. Page 2 kommt am Ende.
Ja? So. Haben sein an zweiter Position und P2 am Ende. Was hast du nach der Schule gemacht? Okay, so war es. Nochmals, also, was passt zusammen? Kaputte Dinge, was macht man mit kaputten Dingen? Reparieren. Die Dinge sind schon kaputt, also wir lassen sie reparieren oder wir reparieren selbst. Das ist dann 1. Kaputte Dinge reparieren. Mit jemandem. Mit jemandem. With someone. Mit jemandem. बेराटन बेराटन Ja? So, kaputte Dinge reparieren mit jemandem. बेराटन Nein, beraten nimmt Akkusativ. Mit jemandem klar kommen, nicht klar kommen. किसी के साथ बनना नहीं, मेरी उसके साथ बनती नहीं. इसको मैं mit ihm nicht klar. Klar kommen. Das ist dann 2. Es gab Text, dass einige Schüler kommen mit den Eltern nicht klar. 11-Jährige. Yes. Gestern haben wir das gelesen. So, nicht klar kommen. Dann Dativ. Ein Fach. Fach bedeutet? Nein. Here das Wort ist Fach. Fach Subject. Ein Fach. Unterrichten vielleicht? कोई सब्जेक्ट को पढ़ाना. Ein Fach मतलब सब्जेक्ट. Schüler und Eltern. Schüler und Eltern. Parents or students? School students. Leiten, okay. Oder beraten, besser. Leiten का मतलब तो है लीड करना, गाइड करना. So जो Sozialarbeiterin है, maybe she advise. So einfach unterrichten und Schüler und Eltern vielleicht beraten. Beraten passt besser. Die Heizung. Heizung is heater. बेच देना, बेच मत देना स्कूल का हीटर. Heizung, vielleicht reparieren oder überwachen. Überwachen means नजर रखना कि चल तो रहना. हो सकता है बेच डालना, लेकिन ये कह रहे हैं कि इस टेक्स्ट में उसके हिसाब से उसने बेच नहीं डाला. उसने बोला कि मेरे काम जो माइस्टर था, हाउस माइस्टर, उसने बोला मेरी ड्यूटी है कि स्कूल में हीटर वीटर सब चल रहा है, नज़र रखता हूँ मैं, बल्ब बदलना और कापुटेल स्टूल रिपारिeren oder sowas. So sollten wir kontrollieren, demgemäß eigentlich. So, verstanden? Überwachen. Und Glühbirnen. Glühbirne bedeutet Light, Bulb. Glühbirne wechseln. Ja, wechseln, richtig. So, das ist dann 6. Glühbirnen wechseln. Hier zum Beispiel. Er wechselt
Glühbirne. Ja? Und ein Fach unterrichten. Hier. Sie unterrichtet ein Fach. Vielleicht er beratet oder leitet, könnte auch sein. Dann Getränke und Essen verkaufen. Er hat gesagt, dass nach der Schule verkaufe ich auch am Kiosk. So, das wäre dann verkaufen. 7. Das passt besser. Konflikte lösen. Genau, richtig. Das ist dann 8. Konflikte lösen. Und Schnee. räumen. Schnee räumen is to clean. बर्फ वगैरह आ जाए तो Schnee räumen. 9. Nach Lösungen suchen. Perfekt. Also wir suchen nach Lösungen. Und eine Arbeitsgemeinschaft leiten wäre hier wunderbar. To lead. Aber das ist nicht genug. Wir sollten lesen. Wir sollten Sätze machen. Wir machen Sätze. Ja. Zum Beispiel überwachen. Was war mit überwachen? Die Kinder müssen, die Eltern müssen die Kinder überwachen. Okay, klar. Ja, richtig. Warum nicht? Und Glühbirnen wechseln. Satz bitte. Das Licht in meinem Zimmer nicht funktioniert, deshalb ich Glühbirnen wechseln muss. Deshalb muss es. Verb zweite Position. Deshalb muss ich Glühbirnen wechseln. Genau. Deshalb muss es Glühbirnen wechseln. Glühbirnen. Manchmal wechsle ich Glühbirnen, wenn also Glühbirne kaputt ist, also nicht funktioniert. Aha. Nicht klarkommen. Ein Satz. Shorab. Nicht klarkommen. बोलो मेरे भाई से मेरी बनती नहीं. Beispiel nur. Nicht klarkommen. Das ist Dativ. Mit jemandem. So mit meinem Bruder. Mit jemandem. Mit meinen Eltern. Mit jemandem. Mit meinen Kindern. Mit meiner Frau. So. Ich komme mit meinem Bruder nicht klar. Nein. Ich komme mit meinem Bruder. Mein Bruder kommt mit mir nicht klar. मेरे भाई की मुझसे नहीं बनती तो भाई को सब्जेक्ट बनाओ. mein Bruder kommt mit mir nicht klar. मेरी उससे नहीं बनती तो मुझे सब्जेक्ट बनाओ. ich komme mit meinem Bruder nicht klar. Ja, ich komme manchmal mit meinen Kindern nicht klar. Sie denken anders. Sowas kann man sagen. Schüler und Eltern beraten. Schüler und Eltern beraten. Advise.
Kinder ihre Eltern. Nochmals. Das Leitung der Kinder, die Lehrer beraten ihre Eltern. Die Lehrer beraten, also sprechen mit ihren Eltern, wenn Leistung von einem Kind nicht gut ist. Ja? Wenn Leistung von einem Kind nicht gut ist, dann beraten sie die Eltern. Okay. Physiklehrerin, Foto. Physiklehrerin. Nein, also das ist nicht mit ihr zusammen. Vielleicht hier. Hier brauchen wir. Stellenanzeigen. Lesen Sie die Anzeigen, welcher Beruf passt. Ordnen Sie zu. Hier gibt es zwei. Zwei Anzeigen gibt es da und 4 Berufe. Sie lesen das selbst und sagen, was passt. Okay, nehmen Sie Zeit. Kein Problem. Lesen Sie jetzt. Aber wir arbeiten eine Stelle 64% als Grundschullehrer an der Gesamtschule Leina. okay, welche? Was? Sir, Solar Secretary in Lesen Sie auch 2 und dann die zweisprachige Grundschule Duolingos sucht der Unterstützung des Lehrteams ab sofort. Wir unterrichten zweisprachig, auch im Parkunterricht. Und arbeiten gemeinsam. Eins, jetzt bitte. Genug Zeit genommen. Hier, klar, Schulsekretär. Also alle allgemeine Sekretariataufgaben, Office-related works, so Schulsekretariat, Sekretär, Schulsekretär. टीचर होती है उसको बोलते हैं फिजिकल एलिमेंट Ja, Physics Teacher, Physiklehrerin. दान में फ्लाइट किया Für das? नहीं नहीं Hier. Okay, was ist die Antwort hier? ये फ्लाइट Grundschullehrer. Grundschullehrer. Grundschullehrerin? Warum? Ja, vielleicht, aber warum? Er arbeitet mit जी केंद्र से स्वाई स्प्राखा Teamfähigkeit. Okay. Wir unterrichten zweisprachig, auch im Fachunterricht und arbeiten gemeinsam in einem internationalen Lehrteam. Okay. Lehrteam. Wir erwarten ein abgeschlossenes Lehramtsstudium
Interesse an zweisprachiger, Arbeitsweise, Teamfähigkeit sowie Freude an der Arbeit mit Kindern, Eltern aus verschiedenen Kulturen. Also, kleine Kinder gibt es da und hier gibt es ein Ganztag Grundschul. Also, deshalb brauchen Sie eine Schülerin, also eine Lehrerin, die in der Grundschule unterrichten kann. Bla. Das haben wir schon gemacht. Das auch. Ja, heute muss ich das eigentlich lehren. Lehren means आज खाली करना है इसको. Lehren. Das war oh, das hier. Die meinen das hier. Klar. So, Sie haben schon gelesen, Antworten haben Sie vielleicht auch gefunden. Wir checken. Eva besucht die 12. Klasse und braucht Nachhilfe in Englisch. She is visiting 12th class. Eva is visiting 12th class and need tuition. Nachhilfe is tuition. So, A, B, C, D, E, F, G. Ha. Was ist die Antwort? B. B. B means to here. Deutsch Kursbuch. B. Brasilien. Lansing. एवा besucht 12th क्लास है. एवा 12वीं में जाती है और उसको ट्यूशन चाहिए. आपको एफ लग रहा है? Freundlicher Student hilft Schülerinnen bei Problemen in Englisch und Deutsch inklusive Abitur. F ist die Antwort. Ja, F ist die Antwort. Warum? Hier, man braucht Hilfe und hier kann man helfen bei Problemen in Englisch und Deutsch inklusive Abiturvorbereitung. 12वीं के एग्जाम की प्रिपरेशन भी करा देंगी ये जो भी है स्टूडेंट. Ich bin zweisprachig Englisch und Deutsch und habe Erfahrung in der Arbeit mit Kindern und Jugendlichen. F passt hier besser. Warum nicht B? Also hier spricht man Sprachen und wann und wo sie wollen. Ab sofort bietet das Sprachzentrum. Here you can learn language. But here it is not just about language. Here it is about 12th class. Nachhilfe in English में ट्यूशन भी मिल सकती है. बट wenn sie 12th क्लास है, इंग्लिश की ट्यूशन तो ये भी दे पा रही है ना. Sie kann auch helfen in Englisch und Deutsch. Aber hier zusätzlich Abiturvorbereitung. So wäre F hier besser. F wäre hier besser. Next. Tonda. Ja, fotografieren lernen. G. Wir haben noch Freiplätze folgenden Kursen: Sendfinger schreiben, Webdesign, Basis, digitalen Zeichen. Haben Sie zu Hause nicht gelesen? Notieren Sie nicht? Man muss notieren. Haben Sie die Blätter gerissen? Dann sollten Sie schreiben, na? Antwort ist, soll man auch schreiben, damit nächstes Mal man diskutieren kann. Okay. Hier sind 7 und hier sind nur 6. 6 oder 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. यहाँ 8 हैं, यहाँ 7 ही हैं. पहली बात तो एक एक्स्ट्रा हो रहा है, लेकिन इसमें एक में 0 भी आएगा. मतलब आंसर आपको 6 के ही मिलेंगे. आंसर 6 के ही मिलेंगे. एक और बचेगा. So Tonda möchte fotografieren lernen. For photography, if you don't find anything, then we'll write 0. Hier? Einmal schreiben wir 0, dann checken später nochmals. Raphael möchte in Österreich als Rezeptionist in Hotel arbeiten.
Im Hotel arbeiten, sucht einen Deutschkurs, der speziell auf diese Arbeit vorbereitet. A. He's searching some course for receptionist. A. Deutschkurs für spezielle Lernziele. Aha. Meinst du das? Ja, Sir. Okay. So kommunikative Fähigkeiten für die telefonische Kundenbetreuung und Arbeit im Hotel. Ja, sehr gut. Das passt hier besser. Kommunikation lernt man auch im Hotelbereich. Braucht man das auf jeden Fall. Also, okay, B können wir auch lesen. Fotografieren. Ab sofort bietet das Sprachzentrum der Universität Online-Sprachkurse an. Language Courses online, die auch von Nicht-Studenten genutzt werden können. Es stehen verschiedene Anfänger- und Fortschrittskurse für Englisch, Spanisch, Französisch Auswahl. Es tut mir leid, hier gibt es Fotografieren nicht. Here only languages. Languages. B. Mia möchte Englisch lernen und hat ein Baby und möchte deshalb zu Hause lernen. B. B, Ja, Sir. weil hier Online-Unterrichte gibt. So, das ist der Grund. Ja, Sir. Und nicht die Studenten können auch machen und das ist dann online. Online kann man auch und schönwöchige, wöchentliche. So, right? And जो स्टूडेंट्स नहीं है कहीं भी वो भी सीख सकते हैं, ऑनलाइन भी सीख सकते हैं. So there is possibility. And here Mia möchte Englisch lernen. Sie hat ein Baby, möchte deshalb von zu Hause lernen. So das passt dann wunderbar. Ja. जाना भी नहीं पड़ेगा ना, घर से ही ऑनलाइन हो जाएगा. So ist das die Antwort. Next, Will ist Arzt, möchte seine Deutschkenntnisse für die Arbeit verbessern. He is doctor and wants to improve German language. O. Ha? Gesundheit und Kultur. Unsere aktuelles Weiterbildungsangebot. Krankheit und Gesundheit in verschiedenen Kulturen. Interkulturelle Pflege, Deutsch im Klinikalltag. Perfect. डॉक्टर को चाहिए क्लिनिक में किस तरह की जर्मन बोली जाएगी और दैट ऑल दे आर टेकिंग इन कंसिडरेशन. Gesundheit Bereich. Also das ist dann H. H passt hier wunderbar. Perfekt. Nelly möchte lernen, wie man am Computer Fotos bearbeiten kann. Fotos bearbeiten means photo editing. A. Hmm? C. G oder C? C. E. Deutschkurs an der O. Ja, C ist die Antwort. Hier. Fotos bedeutet Bilder. Am PC bearbeiten means editing on PC. Hier lernt man also mit 10 Finger schreiben means typing, Desing, Basiskurs, Digitalisation. Aber hier direkt hat man geschrieben, Bilder am PC bearbeiten. So, Antwort ist C. Arife arbeitet in einem Büro. Sie möchte neben der Arbeit das Abitur machen. So, with the work, the person wants to continue with the study and work together. Okay? A. Nutzen Sie die zweite Chance. कभी आपकी पढ़ाई छूट गई तो अब अपना चांस फिर ट्राई कर सकते हो. Und machen Sie Hauptschul, Realschulabschluss oder sogar Abitur. Qualifizierte Lehrkräfte bereiten Sie in einer freundlichen Lehrgang. Ja, das kann man. Unterricht auf Abschluss vor. Der Unterricht findet Montag, Dienstag und 17 bis 20:30 Uhr और शाम को ही क्लास चलती हैं. काम को दिक्कत भी नहीं आएगी. So A ist die Antwort. Und wenn wir alle diese gefunden haben, dann ist das Null auch wunderbar. Einmal muss man auch Null schreiben. Das ist so in der Prüfung. इस तरह के आपको करने पड़ेंगे एग्जाम में भी. Adnan, verstanden? So muss man verstehen eigentlich. हमको ट्राई करना पड़ेगा हर बार कि कौन सा है.
और एक ऐसा जरूर आएगा जिसमें जीरो आंसर होगा. अगर जीरो वाला आपने मान लो यहां कर दिया जीरो, इसका मतलब दो गलत हो गए. सो दैट इज स्टिल इंपॉर्टेंट, मोर इंपॉर्टेंट देन अदर्स. ओके. Mal checken, es gab auch noch eine Übung übrig. Wenn Sie das gemacht haben, dann ist das fertig. Hier einmal. Shorab, kannst du laut lesen? Meine Schulzeit. Diese Person sagt etwas über Schulzeit. Laut und klar, aber. Meine Schulzeit gut und schlecht. Erinnerungen. Ich war 6 Jahre auf einer Grundschule und 3 Jahre auf einer Mittelschule, die bei uns in Griechenland Gymnasium heißt. Meine Erinnerungen an die Schulzeit sind positiv und negativ. Ich war gerne in der Schule mit meinem Mitschülern habe ich mich gut verstanden. Wir waren eine wichtige Klasse. Unsere Klassenlehrerin war sehr nett. Sie hat interessant Unterricht gemacht. Meine Lieblingsfächer waren Englisch und Biologie, aber unser Chemielehrer war furchtbar. Ich mochte ihn nicht, weil sehr streng war. Die Schüler hatten war vor ihm Angst. Okay, was bedeutet? Was sagt er? Sagt über Schulzeit. Wie war das? Wie war die Schulzeit? ओके. तो अपने दोस्त के स्कूल में दोस्त थे, उनके साथ अच्छी सी अंडरस्टैंडिंग थी. हमारे दोस्त की क्लास अच्छी थी, मुश्किल के साथ Okay, so wie lange, wie viele Jahre hat er Schule besucht? 6 Jahre in Grundschule, 3 Jahre Mittelschule. Also das heißt 9 Jahre. 9 Jahre. Okay, und was hat ihn an seiner Schulzeit gefallen? Mittelschülerin und auch Klassenlehrerin. Okay, und was hat ihm nicht gefallen? What he did not like that time? Deswegen war ich möchte ihn ja, Chemielehrer war furchtbar. Ja, Chemielehrer. Er war furchtbar. Also das war ja ein Problem. Schade. Er hatte keine gute Erfahrung mit dem Chemielehrer. Okay. Ja, also gute Erinnerungen, aber auch schlechte Erinnerungen hat er. हमारी क्लास बहुत मज़ेदार थी. लुष्टी के मीन्स सब लोग फन करते थे, इंजॉय करते थे, सब मज़े करते थे क्लास में, बहुत मज़े आते थे. Klar?
lustige Klasse. Serious मामला नहीं था, मतलब he enjoyed school timing. Und jetzt haben wir letztes. Moment, hier hatten wir was. Lass mich checken. Es gab was. Ja, das. Also, sehen Sie Fotos an und sehen Sie die Fragen. Zu welchen 3 Fragen passen die Fotos? Hier gibt es 6 Fragen, aber zu 3 Fragen passen diese Fotos auch. Ordnen Sie zu. Hier sind Fragen und hier sind Antworten auch. Aber wir müssen das zuordnen. Richtigerweise. Okay. Ist das Schulsystem in Deutschland überall gleich? Is the school system in Germany everywhere same? Genau, C ist die Antwort. Nein. In jedem Bundesland ist das etwas unterschiedlich. Little different in all states. ठीक एक सा सही है लेकिन थोड़ा डिफरेंट भी है. Mit wie vielen Jahren kommen die Kinder in die Schule? Mit 6 Jahren. Ja. Wann kann man von der Hauptschule zur Realschule wechseln? Nach dem 6. und 9. Schuljahr. Perfekt. E. Welchen Abschluss macht man auf dem Gymnasium? Welchen Abschluss auf dem Gymnasium? Abitur. Abitur. Das ist perfekt. 11. Genau. 11 ist die Antwort. Abitur macht man dann. So. Und dann welche welche Ausbildungsmöglichkeiten haben Schülerinnen mit Realschulabschluss? Mit Realschulabschluss. Sie können eine Ausbildung, das Fachabitur oder das Abitur machen. Oh, das sind die Optionen. Und welche Schülerinnen besuchen Gemeinschafts? Auch und Realschule. Okay, klar, richtig. 6 ist A, 5 ist B, 4 ist 4 huh? Okay. 4 ist F. Ja, F. Abitur, genau. 1. Ich schreibe dann einmal. 1 ist C, 2 D, 3 E, 4 F, 5 und 6 A. So ist es. Ja, perfekt. Und hier, was du auf jeden Fall wissen solltest, also einige Informationen. Hier gibt es dann schon Titel, Heading यहाँ दिए हैं और उनके आंसर यहाँ हैं. Sie sollten das mal zu Hause gucken, einmal. Sie gucken das und dann ordnen. Seite 92. 92. Das sollten Sie. 92, okay? Ja, das ist Hausaufgabe. A und B. 92 A und B. Und dann, Moment, am Ende, das haben wir erledigt, aber hier gibt es etwas.
Sie sollten morgen etwas verkaufen. Verkaufen bedeutet, Sie sollten etwas präsentieren. कुछ आपको क्लास में बेचना है, मे बी एनी प्रोडक्ट. Zum Beispiel, Sie wollen ein Buch verkaufen oder eine Tasche verkaufen oder vielleicht eine Maschine verkaufen. Dafür brauchen Sie bestimmte Redemittel. Sie sagen, hallo Freunde, guten Tag, heute präsentiere ich eine Batterie zum Beispiel. Und dann sagen Sie, warum ist diese Batterie so wichtig? Ja, Spezialitäten. Also Sie sollten am Anfang begrüßen können. Hallo meine Damen und Herren, ich begrüße Sie, ich präsentiere das. Okay, also dann sollten Sie was präsentieren und dann erklären Sie, warum ist das so wichtig, warum sollten wir das kaufen? Und am Ende fragen Sie, ob wir daran dafür Interesse haben, ob wir das. Aber andere stellen Fragen. That is going to help you in exam also. Andere stellen Fragen. For example, you are going to you want to sell some mobile. Then we will ask, it is also available in black color, something like, gibt es auch Rabatt? Offer भी है क्या कुछ? Kann man auch online bestellen? Can we also purchase online? Haben Sie auch eine Webseite? Yeah? So we will try to put questions as many as we can, and everyone will sell something. Maybe you can decide product now. Was werden Sie verkaufen? So it will be interesting. Und so bekommen Sie auch eine Chance zu sprechen. आपका एक बोलने का मौका भी हो जाएगा. जो entscheiden Sie jetzt? Was?